1995、東京のトヨタの会社でエニグマの世界とパトリックがちょっと話しました。おい、パトリック。何？この問題はとても難しいね。手伝ってください。ああ、本当にすみません、世界くん。今晩はゼルダをゲームしたい。だから忙しいです。どうして今晩をしなきゃいけません？明日ゲームできない。まず、統計学についてマジで下手です。そして、主婦は私のゲームするのを見るとき、明日セックスがない。主婦が思う。いい子供と同じ。つまり、心配しない。そうだ。また一人でやるべきだ。嫌い、パトリック。君が大嫌い。Du bist ein fetter Spaß, ich hör die freshen Parts, bis sie weiter Hartz IV. Ich komm mit der Kettensäge, mach dich kaputt und dann bist du weg, du frecher Keck. Du wolltest mir nicht helfen, das ist aber peinlich. Schreiben ist so schwer, auch mit einem spitzen Bleistift. Ich mache dich kaputt, ey. Das sag ich dir jetzt ohne Scherz, ich würd dich nicht mal loben, wenn der kleine Finger oben wär. Enigma no Sentai, glaubst du wirklich, dass das für Enigma no Sekai reicht? Digga, das ist ein Triple Threat gegen dich selber. Wir sind keine verschiedenen Individuen. Jeder weiß, dass wir die ein und dieselbe Person sind. Also hör auf, die vierte Wand zu durchbrechen und so zu tun, als wäre das witzig. Cringe! Jetzt kommt ein random Punchline. Bitch, du bist ein Spiel-Junk, denkst du, du wärst ziemlich stark? Shirley Manson sah dich und hat ihre Band nach dir benannt. Keiner findet diesen Homo sympathisch, denn dein Rap ist wie chinesisch ziemlich monosyllabisch. Was willst du denn schon ausrichten? Check, dass du bist echt gay, bevor ich deinen Text lese, geb ich mir lieber Russlands Spam. Kommunismus ist tot, doch lebt in deinem Herz weiter, in der Hoffnung, dass deine Sisters dir frag mal jetzt teilt. Und Mann, als ob du uns mit Texten begeisterst, das klingt so, als hättest du bei Animal Crossing der S nicht gespeichert. Als ob es sich lohnen würde, mit dir Bastard zu reden, denn du benutzt sogar zwei Reime selbst in Alltagsgesprächen. Und du willst eine Rolex haben? Abgefuckter Lurch. Stattdessen kaufst du dir einen Wecker und schlagst einfach hindurch. Beim Bewerbungsgespräch fragt der Chef dann, was du drauf hast. Und du stehst plötzlich auf und schreist, Respekt ist meine Aufgabe. Öde sei, öde sei, ohne geil, ohne geil. Ja, büsse, rükoki, kodomo, gashine. Öde sei, öde sei, ohne geil, ohne geil. Ja, büsse, rükoki. とてもやばい、子供が死ぬ。